Hallo. Auch wir, Melanie Patsch und ich, Lisa Ritter, möchten Sie sehr herzlich zu unserer Matura-Projektpräsentation mit dem Titel Vermarktung regionaler Produkte im Lebensmittelbereich Vorarlberg am Beispiel Spar begrüßen. Wir werden heute über folgende Themen berichten. Zuerst ganz kurz über das Unternehmen Spar, dann über die Produktionsstätte Thann, über Regionalität und über das Produkt Thann Alpin aus dem Ländle. Zuerst zu dem Unternehmen Spar. Die Spar Österreichische Warenhandels AG ist ein zu 100% privates österreichisches Unternehmen. Der Unternehmenssitz ist in Salzburg und bei der Unternehmensrechtsform handelt es sich um eine Aktiengesellschaft. Die Produktionsstätte Thann. Mit 6 Thann-Fleischwerken ist Spar Österreichs größter Fleischverarbeiter und Wurstproduzent in Vorarlberg. Nicht nur in Vorarlberg, in ganz Österreich natürlich. Seit 1964 gibt es den Fleischwarenbetrieb der Sparzentrale in Dornbirn. Wir werden heute speziell über Thann in Vorarlberg berichten. Der Betrieb besteht aus 63 Mitarbeitern. Einen besonders hohen Stellenwert hat die Ausbildung von Lehrlingen. Auch die soziale Verantwortung steht sehr hoch im Kurs von Spar. Von Thann. Derzeit sind 7 Mitarbeiter mit speziellem Förderbedarf bestens ins Team von Thann integriert. Über 500 landwirtschaftliche Familienbetriebe sind Partner des regionalen Fleischwarenbetriebs Thann Dornbirn. Thann geht mit innovativen Schritten neue Kooperationsstrategien mit der Vorarlberger Landwirtschaft ein. Von besonderer Bedeutung ist die Partnerschaft im Bereich der Jungstillvermarktung von heimischem Rindfleisch in den Vorarlberger Verkaufsstätten. Um die Partnerschaft zu stärken, wurde beispielsweise eine Exkursion nach Frankreich organisiert. Aus dieser intensiven Zusammenarbeit ist für die Bildungsreise nach Frankreich ist ein von der Landwirtschaftskammer initiierter Arbeitskreis für Rindermast entstanden. Die aktiven Landwirte treffen sich regelmäßig, um gegenseitigen Erfahrungsaustausch durchzuführen. Thann kann also mit voller Überzeugung sagen, dass sie die Partnerschaft mit der Vorarlberger Landwirtschaft ein großes Anliegen ist. An dieser Stelle möchte ich kurz den Bauernstammtisch erwähnen, bei dem Melanie und ich live miterleben durften, wie Thann mit der Vorarlberger Landwirtschaft zusammenarbeitet. Spardirektor Gerhard Ritter und Thann-Leiter Ernst Martin haben den Bauernstammtisch ins Leben gerufen, um über Dinge zu sprechen, die sowohl den Vermarktern als auch den Landwirten am Herzen liegen. Melanie und mir gab es die Möglichkeit, mit den Landwirten selbst und auch mit Landesrat Ingenieur Erich Schmerzner über unser Matura-Projekt zu sprechen. Was bedeutet Regionalität? Das Prinzip der Regionalität hat zum Ziel, Lebens-, Arbeits-, Kultur- sowie den Erholungsraum in den ländlichen Gegenden zu erhalten und weiterzuentwickeln. Es baut dabei auf möglichst kurze Wege und Ressourcenschonung zur Versorgung der lokalen Bevölkerung. Somit ist es ein Gegenmodell zur zunehmend globalisierten Lebensweise. Ich möchte nun einige Punkte nennen, die auf regionale Produkte zutreffen können. Geschützte geografische Herkunft eines Endprodukts. Ein Beispiel dafür wäre der Bregenzer Wälder Bergkäse. Regionale Produkte im Sinne von ländlichen Produkten. Ein Beispiel wäre die Ländlemilch. Räumliche Nähe zwischen Produktion und Konsumtion. Ein Beispiel, die Vorarlberger Äpfel. Ich komme nun zur Alpwirtschaft. Rund ein Viertel der Vorarlberger Landesfläche sind Alpflächen. Sie werden von den Landwirten bewirtschaftet und gepflegt. Um diese Pflege auch in Zukunft sehen zu können, braucht es die Viehhaltung, engagierte Älpler sowie einen guten Absatz für Alpprodukte wie Käse und Milch. Die Alpen dienen in erster Linie der Säuberung des heimischen Viehs. Die Beweidung, die schon seit Jahrhunderten stattfindet, hat ihr heutiges Aussehen geschaffen. Das Klima und die Ernährung bringen hochwertige Lebensmittel hervor. Milch- und Fleischprodukte von Tieren, das eine bestimmte Zeit auf den Alpen verbracht haben, haben wissenschaftlich bewiesen eine Sonderstellung. Nun kommen wir zu dem Produkt, das Lisa und mir in unserer Maturaarbeit besonders am Herzen liegt. Das Thann Alpin aus dem Ländle. Zum Einstieg möchten wir Ihnen einen kurzen Filmbeitrag vorstellen.
Zusammenhalt ist entscheidend für eine neue Idee, die im Land Furore macht. Hochqualitatives Rindfleisch aus Vorarlberg soll in einem geschlossenen Kreislauf angeboten werden. Dabei bündeln Bauern, Produzenten und Vermarkter ihre Kräfte. Der Lebensraum Alpe wird für den Erfolg des Projekts genutzt. Umgesetzt wird es auf den Alpen Furtler, Albona, Gaisbach und Almain. Rinderzüchter, Fachbetriebe und Vermarkter arbeiten dabei Hand in Hand. Das Ergebnis wird hochqualitatives heimisches Rindfleisch in einer markanten Größenordnung sein. Die Wertschöpfung bleibt der Region erhalten und davon profitieren alle. Für den Bauern ändert sich nicht viel. Es ist mehr eine Veränderung im Kopf. Die Infrastruktur selbst, der tägliche Ablauf sowie der sommerliche Auftrieb auf die Alpe bleiben bekannte Größen. Das Projekt ist eine landwirtschaftliche Innovation mit dem Potenzial für den nachhaltigen regionalen Erfolg. Wie wir soeben gehört haben, ist das Projekt eine landwirtschaftliche Innovation. Bereits im Herbst 2004 wurden 190 Rinder eingestallt, die den darauffolgenden Sommer auf den Vorarlberger Alpen verbrachten. Insgesamt sind die Tiere etwa 95 bis 100 Tage auf den Alpen. Das Tannalprind aus dem Ländle ist zartes, saftiges Rindfleisch von jungen weiblichen Rindern. Die Fleischqualität beginnt bereits bei der Auswahl der Fleischrassen. Was aber macht nun das Tannalprind so besonders? Das Tier wird in Österreich geboren und im Vorarlberg aufgezogen. Die Kalbinnen dürfen bei ihrer Schlachtung nicht älter als 24 Monate alt sein. Sie müssen mindestens einmal im Vorarlberg gealbt worden sein. Weiters muss das Alprind eine bestimmte Fleischfülle sowie Fettabdeckung haben und über die AMA-Gütesiegel-Tauglichkeit verfügen. Das AMA-Gütesiegel. Das Agrarmarkt Austria Gütesiegel zeichnet unabhängig kontrollierte Lebensmittel mit nachvollziehbarer Herkunft und hoher Qualität aus. Die Teilnahme am AMA-Gütesiegel-Programm ist für den Landwirt freiwillig und mit hohen Ansprüchen verbunden. Der Landwirt verpflichtet sich überdies, die Umsetzung der Anforderungen in regelmäßigen Abständen durch externe Kontrollen überprüfen zu lassen. Die Anforderungen an die AMA-Gütesiegelbauer betreffen vor allem die Futtermittel, den landwirtschaftlichen Betrieb, in dem das Tier gehalten wird, den Schlacht- sowie den Zerlegebetrieb und schlussendlich den Lebensmitteleinzelhandel, in dem das Fleisch verkauft wird. Wir kommen nun zum Marketingmix. Ich möchte mit der Produktpolitik beginnen. Hier stellen wir uns die Frage, wie müssen die Produkte, die Leistungen des Unternehmens aussehen, um den Bedürfnissen der Kunden gerecht zu werden. Das Produkt Tannalpen aus dem Ländle wird den Bedürfnissen der Kunden, vor allem durch die geprüfte Qualität, gerecht. Für die Einwohner eines kleinen Bundeslandes wie Vorarlberg ist es besonders wichtig zu wissen, woher Lebensmittel wie Fleisch stammen. In den letzten Jahren, sowie auch noch heute, können wir immer wieder beunruhigende Schlagzeilen in den Medien lesen. Durch das AMA-Gütesiegel wird der Konsument beruhigter, da ihm Qualität und Herkunft gesichert wird. Das Tannalprind verfügt über eine gewisse Funktionalität. Es muss eigentlich nicht viel können, sondern lediglich ausgezeichnet schmecken. Der zweite Punkt ist die Kontrahierungspolitik. Wie sollte der Preis des Produktes der Leistung bestimmt sein, damit er vom Kunden akzeptiert wird? Der Preis, den ein Entrepreneur für seine Dienstleistung bzw. für sein Produkt verlangt, ist sicherlich eines der Hauptkriterien, das vom Kunden zur Entscheidungsfindung, kaufen oder nicht kaufen, herangezogen wird. Der Preis des Tannalpen aus dem Ländle wird aufgrund der Preisbindung und der Kosten entschieden. Das heißt, die Konkurrenzsituation wird von Tann nicht beachtet. Der Preis wird an die anfallenden Kosten angepasst. Dazu gehört zum Beispiel ein im Vorhinein festgelegter Preis, den Tann den Landwirten für das Alpenrind bezahlt. Für angemeldete und armataugliche Tiere besteht eine Abnahmegarantie von Seiten der Tann. Die allgemeinen Preise, die der Konsument in Vorarlberg für Fleisch bezahlt, liegen eher im niedrigeren Bereich. Der Unterschied von einem herkömmlichen Rind zum Tannalpen liegt von 1 bis 2 Euro pro Kilogramm. Distributionspolitik. Unter
Distribution werden alle Maßnahmen verstanden, mit deren Hilfe Zeit und Raum zwischen Hersteller und Verbraucher eines Gutes überwunden werden. Niemand würde auf die Idee kommen, sein Tan Alpin direkt beim Bauer zu bestellen, denn er kann weder das Rind schlachten noch die Zerlegung durchführen. Auch die Lieferzeit wäre viel zu lange und der Hunger vermutlich vorüber. Aber wie kommt nun unser Tan Alpin zum Konsumenten? Das Tier wird vom Landwirt, bei dem es aufwächst, zum EU-Schlachthof in Dornbirn gebracht, wo es dann geschlachtet wird. Von dort kommt es zum Zerlegebetrieb Vornach in Lauterach, wo es zerlegt wird. Dann kommt es zur Tan-Produktionsstätte in Dornbirn. Von dort aus wird es dann an die Eurospar, Interspar und Sparfilialen in Vorarlberg geliefert, wo es dem Konsumenten verkauft wird. Ich komme nun zur Kommunikationspolitik. Wie kann der Unternehmer oder der Hersteller die Kunden auf ein Produkt aufmerksam machen bzw. vom Kauf überzeugen? Die abgebildete Werbung veranschaulicht, dass das Tan Alpin aus dem Ländle Qualität, Regionalität sowie gesicherte Herkunft miteinander vereinbaren. Es wird genau beschrieben, woher das Tier stammt, wo es aufgezogen und später dann verarbeitet wird. Unabhängige Kontrollen und geprüfte Qualität werden erwähnt, um den Konsumenten Sicherheit zu vermitteln. Nicht nur der Werbeslogan "Wenn Genuss, Tan von Spar" verspricht Schmackhaftigkeit, sondern auch das Foto fördert den Kaufanreiz des Kunden. Zum Schluss unserer Präsentation möchten wir ein Resümee dessen ziehen, was wir die letzten Monate erfahren, erarbeitet und gelernt haben und möchten besonders auf die Wertschöpfung von regionalen Produkten eingehen. Landwirtschaftspolitik betrifft uns alle, obwohl nur etwa 3% der Bevölkerung ihr Einkommen direkt vom primären Wirtschaftssektor beziehen. Neben der Produktion von Lebensmitteln stellt die Landwirtschaft auch eine Kulturlandschaft her. Wer bäuerliche Produkte kauft, tut seiner Volkswirtschaft einen guten Dienst. Würden entsprechend mehr bäuerliche Produkte gekauft werden, würde das mehr Arbeitsplätze in Vorarlberg schaffen. Der umweltbewusste Konsument schätzt zudem, dass klimabelastende Transporte wegfallen. Dies führt zu deutlich weniger Ausstoß von CO2. Die Bauern achten darauf, unser Land zu pflegen und die Kulturlandschaft zu erhalten. Dies hat einen positiven Effekt auf den Tourismus. Ein wichtiges Argument, das wir noch erwähnen möchten, ist, dass nicht nur das Fleisch eine sehr gute Qualität hat. Auch das Tier hatte ein sehr schönes Leben, was man von anderen Schlachttieren bestimmt nicht behaupten kann. Wir sind nun am Ende angelangt und bedanken uns für eure Aufmerksamkeit.